Natürlich die Frage. Blackbot wurde enttarnt. Wo is der Skat-Sturm? Ich seh nix. Worum geht's? Ich hab's. Ich höre. Ich gehe rein. Nein, Baby. Wo tut die laufen? Schnell. Ich bin da mittendrin, gell? Wo is er? Da is er. Wir haben eine Atomrakete gestartet. Okay, Bombe, wir kommen jetzt. Wie das wollen wir haben. Einheit verloren. Warnung. Oh Gott, nein. Skat-Sturm abgefeuert. Wer hat das Ding nochmal abschießen können? Ich meine, wird übel, ha? Richtig übel. Einheit verloren. Oh Gott, schon übelst geknallt. Sehr schlecht. Aber wir sind ganz nah dran. Das ist das Gute. Dranbleiben, Burm. Jawohl, das ist weggert. Das Ding ist weggert. Oh Gott, schon ist die Mami fertig. Die Schweine. Einheit verloren. Unsere Basis steht unter Beschuss. Was sagt er? Ja, wie schaut denn da aus? Das schaut doch gar nicht gut aus. Vorsicht, fahrende Bomben. Männer verteidigen. Ich muss nämlich da herum meine Basis neu aufbauen. Mehr oder weniger. Was sagt er? Die versuchen mich fertig zu machen, schön. Und ich befürchte, es funktioniert. Hört mir auf. Das Ding da weggert. Damit die keine Kohle mehr haben. Und natürlich die Waffenfabrik. Wird schon, oder? Moment. Langsam, aber sicher. Mich hält nichts auf. Diese Würmer. Hier wieder, ha? Jawohl, da scheppert's überall. Ich tät mal sagen. Warnung, Skat-Sturm geortet. Was haben die? Da bin ich blöd, ha? Jetzt haben die das Ding wieder aufgebaut. Wo ist er? Da ist er. Das Ding haben wir weggert. Zu gefährlich für mich. Da, geh weiter. Pulverisiert. Okay, Burm, Stellung halten. Jetzt muss ich erst einmal da rumschauen. Ich bräuchte eigentlich ein bissel Kohle, gell? Kann ich da zapfen? Pass auf. Da herbauen. Und dann baut mir, Moment, wo ist noch einer? Hab ich keinen mehr. Da ist er. Der baut bei das Ding da. Wo ist denn der gestanden? Da erinnert. Was sagt er? Was braucht es? Warte mal. Ich frag mich um. Mich hält nichts auf. Ah, da schau her. Feuer frei, Burm. Und weg damit, jawohl. Unsere Atomrakete ist bereit, General. Die Atomrakete, das ist ganz gut. Kommt her, der Hamperer, schön. Ich befürchte, das war die Waffenfabrik, ha? Wegradiert. Ich kümmere mich darum. Ich erledige das. Wo war der Traktor? Ich bin groß. Da, was haben wir sonst noch? Moment. Die Waffenfabrik, die muss weg jetzt. Die ist wichtig. So, wir fahren die Bomben. Wo kommen die her? Ja, da hinten schon. Es dauert nicht lange. General, unsere Basis wird Was sagt er? Einheit verloren. So, mein Kumpel, muss das sein, oder wie? Ob sich der Aufwand lohnt? Pass auf, mein Hubschrauber. Aufpassen, Kumpel. Einen Tomahawk. Mit vollem Einsatz. Das war die Tomahawk. Jetzt brauch ich grad noch, pass auf, ein paar LKWs. Ein sehr guter Plan, Genosse General. Meine Atomrakete, pass auf. Die ballert einer da rein. Wir haben eine Atomrakete gestartet. Und danach kommt der Bomber. Falls noch irgendwo steht. Da steht nix mehr. Pass auf. Da hin. Das Gebäude ist fertig. Die erwischt, oder? Normalerweise. Was brauchen Sie? Ja, haben wir denn da unten noch irgendwelche Terroristen, ha? So viel kann da nimmer sein. Normalerweise. Den Schwarzmarkt. Einheit verloren. Wow, schön. Weggebügelt. Jetzt muss ich nochmal dahinter schauen. Nicht, dass die nochmal aufbauen. Okay. Da steht nix mehr. Allerdings lass ich die zwei da unten. Zur Sicherheit. Ah, meine Hacker. Die haben scheinbar überlebt, ha? Okay, Burm. Jetzt werd ich. Moment einmal. Bissje Reparatur. Der Bunker kann e bissje was vertragen, gell? Nein, der Bunker. Panzer brauch ich. Propagandazentrum brauch ich. Scheiße. Jetzt haben se mir weggehaut. Da her. Maschine ist startklar. Das Gewitter beginnt. Bitte fertig. Neu fertig. Aber ich mach mit dem da. Und der Bomber der Nation. Das Gewitter beginnt. Wieder einsatzfähig. Und da muss ich noch irgendwann da oben kommen, gell? Das Gewitter beginnt. Was sagt er? Bomben ahoi! Und alle zwei weggehaut. Das Gewitter beginnt. Ah, ich seh schon. Die Lage bessert sich. Zu meinen Gunsten. Und noch ein paar Hacker. Für noch mehr Kohle. Das Gewitter beginnt. So, mein Gott, was hab ich jetzt, hä? Schon, oder? Da hier bauen. Jagdpanzer einsatzbereit. Sind Sie soweit? Auf der Jagd. Ja, pass auf, jetzt schick ich mal die Herrschaft nummer. Kein Problem. Worum geht's? Der schwarze Lotus. Den werd ich mal da schicken. Was treiben denn die da? Sind Sie soweit? Ich hab sie gesichert. Die hängen da hinten fest, die Deppen. Na gut. Die kriegen ein paar Minen von mir. Geschenk des Hauses. Ja, die hängen alle fest, schön. Hoppala. Da sind ihm die Beine davon geflogen. Okay, Männer, rein da. Verteidiger des Friedens. Warten auf Befehle. Verteidiger des Friedens. Ja. Sind unterwegs, General. Verteidiger des Friedens. Unsere Atomrakete ist bereit, General. Meine Atomrakete ist bereit. Das klingt ganz gut. Defensive Lasersysteme. Ich zerquetsche sie. Was brauchen Sie? Ja, warte mal. Hey, so, mein Kumpel, sollst du nicht bauen, ha? Ein sehr guter Plan, Genosse General. Alter, das ist Reparatur. Warte auf weitere Befehle. Verlagere Wellen. Suche feindliche Hackereinheiten. Wellenlängen kalibriert. System ist bombensicher. Was sagt er? Und da sind meine Hubschrauber. Ganz gut. Ja, was? Jetzt kriegen davon zwei eine Gatling-Kanone. Gatling-Kanone vorbereiten. Wie lautet Ihre Gatling-Kanone vorbereiten? Ja. Einer einen Propagandaturm. Was? Propagandaturm aktivieren. Und zwei einen Bunker. Wie lauten Ihre Befehle? Bunker installieren. Was haben Sie für mich? Bunker installieren. Propagandaturm einsatzbereit. Gatling-Kanone ist online. Raketenbots. Gatling-Kanone ist online. Der Bunker ist bereit. Der Bunker ist bereit. Jetzt mach ich mal den da. Ah, da schau her. Die haben ja noch einiges. Langsam, aber sicher ist der Gegner stummreif geschossen. In der nächsten Folge überlaufen wir ihn. Servus.